Ich bin ganz aufgeregt, wie viel aufgeregter wie ich. Wie schön ist das, dass Sie am Klo waren? Ich bin ganz aufgeregt, wie viel aufgeregt. Liebe Schwester, lieber Mai, ich habe dir das Ja-Wort gegeben und wollte gemeinsam durch das Leben gehen. Was ich immer auf der Welt geschehe, stets liebevoll voll sei eure mir. Werden die Tage einmal drüber, die toben Stürme um das Haus, dafür gab uns Gott die Liebe. Mit ihr fällt man alles aus. Zwei Menschen, die sich glücklich in den Armen legen, lassen heute weiße Tauben fliegen. Lass fliegen eure Wünsche für die Zukunft, nun ins Glück. Und denkt recht oft an den wunderschönen Tag der Hochzeit zurück. Und neben euch stehen noch drei. Und wir lassen jetzt alle zusammen die Tauben fliegen. Bei eins, zwei und drei. Reis!